Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute Spaghetti mit Sojasauce und da gibt das asiatische Art ist das. Ja, ich habe jetzt hier ganz Anfang, also mit Hähnchenfleisch, so circa 300 Gramm, mit 15 Minuten habe ich Sojasauce eingelegt hier. Ja. So, kann Sie, so, ungefähr 15 Minuten, also vorher schon, also Sojasauce, ja. Was habe ich jetzt gebraucht, also für die ganze Sachen, die Zutaten, die Lauch habe ich genommen, so circa 50 Gramm, so 50 Gramm habe ich, Erbsen habe ich genommen, Aubergine habe ich 50 Gramm, dann habe ich Zucchini, so 40, 50 Gramm, Karotten habe ich 50 Gramm, ja, dann habe ich jetzt hier Paprikaschoten, so 50 Gramm, so, dann habe ich jetzt hier Tomatenketchup, so circa 30, 40 Gramm, ja, dann habe ich jetzt hier Knoblauch. Also wenn Sie Knoblauch mag, okay, wenn nichts, dann kann es sein lassen. Da habe ich jetzt auch so 2 Esslöffel oder 1 Esslöffel reicht das auch. Also, oder 2, 3 sehr kleine machen, dann kann sie jetzt reingeben, das ist auch okay. So, die rote Chili, also gemahlen, aber die grob bisschen, ne? Also wenn Sie wollen, die scharf ist okay, wenn nichts, dann kann Sie dieses sein lassen. Ja, Korianderpuder, 1 Teelöffel, Salz habe ich 1 Teelöffel und dann die Sojasauce. Ja, extra bisschen. Ja, also 50 Gramm. Dann habe ich jetzt hier reingetan, dann ist ein bisschen so, sagen wir insgesamt 100 Milligramm. Ja, so, ein bisschen Öl brauchen wir. So Öl circa, ja, für erstmal die ganze Sachen, also ein bisschen einschwitzen lassen. Ja, so, ganz Anfang war wir die Hähnchen. So, die ganze Hähnchen kann ich jetzt mit Sojasauce, ja, eingeben. Also so lange jetzt hier braten, bis sich jetzt die Farbe ein bisschen ändert. Ja, so. Ja, die ganze hier Knoblauch rein tun jetzt. So, einmal rühren, wichtig hier. So. Jetzt kann sie jetzt die Hähnchen rausnehmen. Ja, so.
geben wir jetzt bitte Lauch. So 1-2 Minuten jetzt die einrühren. So, jetzt geben Sie bitte die Karotten dazu, weil die Karotten ist ein bisschen so hart, der muss eher ein bisschen. Ja. So. Dann geben Sie die Zucchini und Aubergine. So, jetzt geben Sie bitte die Erbsen und die Paprika. Ja. So, jetzt geben Sie bitte der Ketchup. Ja. Ja. Also wenn Sie wollen, kann Sie die frische, also Peperoni reintun. Also dann, wie heißt der, Korianderpuder habe ich gegeben. Ja. Also ich habe jetzt hier Chili, also die Pulver, aber ich mache nicht rein, weil der Graf, der habe ich ja ein Kind und der sagt dann nicht scharf. Ja, der isst, macht gar nichts. Also wenn Sie nie wollen, so nicht scharf machen. So, die Fleisch wieder rein tun. So. So, Fleisch ist so. Also sehr, sehr gute riecht hier. So, jetzt die Sojasauce. So. So, jetzt kann Sie bitte diese ganze, also Spaghetti, aber Spaghetti muss so kleine machen, ne? Nicht so lang, so kleine. So. Und jetzt die Spaghetti richtig, also durchmischen. So. So lange bis alles so gemischt ist, und die habe ich nicht Salz reingetan. Salz habe ich hier. Also jetzt probiere ich, also wenn die jetzt Salz wenig ist, dann kann sie reintun, ganz später, also die ganz am Schluss. So. So, gucken Sie mal einmal. So hier, also die beiden Löffel nehmen hier und
Mischen hier. Das ist alles gemischt. Ist fertig. Fast fertig ist. So, ist richtig trocken. Nicht so wässrig und so. So, dann ist also alles okay. So, ja. Das ist, unsere Nudeln sind fertig. Ja. Also ist das sehr gut geworden. So, meine Damen und Herren, wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie kostenlos abonnieren. Es kostet gar nichts. Also meine Essen kann Sie nachmachen. Also wenn Ihnen wirklich gefällt, dann kann Sie Ihre Freunde teilen und Kommentar schreiben. Also ist ja wirklich meine Essen Ihnen gefällt. Der war gut. Also wenn der scharf ist, probieren Sie mal bitte, also die mildes Pepperoni reintun, mildes, also Paprikapulver, dann ist, vielleicht ist ja nicht. Aber Koriander ist ja nicht scharf, Korianderpuder, das ist überhaupt nicht scharf. Und der Currypulver ist ja auch nicht scharf. Asiatische Küche ist, ja, also viele Publikum sagen, ist, also der ist scharf, aber ist nur Paprika ist scharf, Chili, kann Sie milde Chili reintun, dann ist er nicht scharf. Ja, dann viel Spaß, auf Wiedersehen. Bis nächstes Mal. So, dann wünsche ich guten Appetit. Ne? Danke.